Hallo Freunde des gepflegten Seitenscheitels. Kleine Feststellung möchte ich doch noch loswerden. Man sieht das vielleicht auch hier. Ich habe ja im letzten Jahr, eigentlich schon seit einigen Jahren, das hat mit Corona nichts zu tun, mir die Haare immer selber gesägt. Also im Grunde genommen eine Schermaschine. Jetzt sind die schon wieder sehr lang. So, aber darum geht es nur indirekt so. Weil ich ja hier Lücken habe, habe ich gedacht, wenn du alles kurz machst, dann sieht er am egalsten aus. Ist halt auch sehr praktisch. Aber was mir jetzt auffällt, ich arbeite ja seit anderthalb Jahren mittlerweile ausschließlich vom Homeoffice aus, nur Videokonferenzen jeden Tag. Und dann sieht man, wenn die Haare auch noch geschoren sind, sehe ich eigentlich immer aus, als hätte ich eine Glatze. Müsste ich eigentlich immer zum Beweis so machen. Aber eigentlich auch scheißegal. Aber der Glatze. Ich weiß nicht. Ich glaube, das kommt alles noch auf mich zu. Aber jetzt kommt auf euch erstmal ein Gespräch mit Bäumen zu. Von Giosuè Carducci, Nobelpreisträger für Literatur 1906. Drittes Buch. Müsst ihr euch vorstellen, ich habe jetzt da eine Reihe von 30 Büchern, die nie gelesen waren. Da sind zwei gelesen. Drittes, der Hammer. Gespräch mit den Bäumen. Den Ebenen gibst du Schatten, ernste Eiche, und steilen Höhen, doch lieb ich dich nicht mehr. Seit du zerstören wie vieler Städte und Reiche, geschmückt mit grünen Zweigen, Helm und Wehr. Noch bist du, eitler Lorbeer, mein Begehr, sei's, dass dein Laub das winterlich bleiche Gefild beschäme, oder dass zur Ehr es kahler Römerkaiser Stirn gereiche. Dich, Rebe, lieb ich, die aus braunem Stein so üppig lacht und reift, mir zu bereiten des weisen, selbstvergessenen Lebenstrank. Mehr noch lieb ich die Tanne, glatt und blank, schließt sie einst in vier Bretter all mein Streiten und Grübeln all mein eitles Wünschen ein. Schön. Der Ochse. Dich lieb ich, frommes Tier, und mich erquickt es wie ein Wohlgefühl von Kraft und Frieden, ob du, ein Erzbild, da liegst unverrückt, das freie, reich bebaute Feld zu hüten, ob du geduldig unters Joch gebückt dem Menschen hilfst, dem arbeitsam Bemühten, es ruft und stachelt, doch mein Auge blickt als stumme Antwort ruhig und zufrieden. Aus deinen breiten, schwarzen Nüstern raucht der warme Atem, und wie Dank erfüllt, lässt du ein Frohgebrüll zum Himmel steigen, und in den sanften Ernst des Auges taucht aus feuchtem Grund ein friedlich Spiegelbild der weiten grünen Fluren göttlich schweigen. Virgil, wie auf versenkte Sommerfluren nieder, vom hohen Mond die Abendkühle sinkt, sein weißes Licht aus schmalen Flüsschen wieder, zu frohem Murmeln weiß aufleuchtend blinkt. Wie süßer Ton der Nachtigallenlieder aus Busch und Laub in all den Glanz erklingt, des Liebchens blondes Haar dem Wandrer wieder, der träumend lauschte, wo die Seele bringt. Wie der beraubten Mutter, die noch spät am kleinen Hügel sitzt, aus lichten Räumen, die strahlend tröstend in die Seele gleiten, in des Luftzugs säuselt in den Bäumen, wo schimmern sich Gebirg und Wogen weiten, so labt dein Sang mich, göttlicher Poet. Dante. Wie kommt's, dass mich dein stolzes Dichterwort, o Dante, zwingt, anbetend aufzuschauen, dass mich am Vers, der dir den Leib verdocht, der Abend findet wie das Tagesgrauen?
Lucia bittet nicht für mich, und dort wird mich Mathildas Hand nicht sanft betauen. Umsonst zu Gott zieht Beatrice fort, mit ihrem heiligen Freund durch Sternenauen. Dein römisch Reich veracht ich, mit dem Schwert schlüg ich dem guten Kaiser Friedrich lieber die Krone ab im Val d'Olona. Trümmer sind heilig Reich und Kirche, doch für immer erhob dein göttlich Lied sich hoch darüber. Auch Zeus ist tot, indes Homeros lebt. Des Dichters Gerechtigkeit. Als Dante noch durch jenen wüsten Wald geirrt, in tiefem Sinnen oft befangen, und Leute kamen da des Wegs gegangen, Verräter, Diebe mancherlei Gestalt. Da traf, ob auch die Lippen nie besangen, sie seiner Augen flammende Gewalt, die bis ins Innerste dem Sünder drangen, und mit derselben leichten Hand alsbald. Womit wir Engel zeichnen, ihn gesehen, ergreift er sie und brandmarkt ihr Gesicht und wirft sie in den Pfuhl der schlimmen Leute. Die Schande, die Jahrhunderte nicht docht, verlöschten Rauch im Höllenkreis und heute, und Dante schaut herab aus Himmelshöhen. Petrarca kommentierend. Zu euch und eurer blonden Freundin heut, Messer Francesco, seht mich bittend kommen. Helft, dass die Seele Gram und Zorn beklommen sich in der Sorge klarer Flut befreit. Schon hat ein Eichbaum mich in Schutz genommen. Ich sitz und ruf in grüner Einsamkeit. Ihr kommt ans Ufer und ich hör erfreut aus eurem holden Chor ein froh Willkommen. Das sind der lieblichen Kanzonenreihen, geschmückt mit Rosenkränzen voll und rund, draus üppig Goldhaar auf die Hüften wallt, ach, schüttelte dieses Haar nur eine, und hört ich aus diesen Lippen, dass es schallt, nur eine, Roma Italia schreien. Geht mir mit eurem Rat. Sag, Dichter, sind das nicht unsere Frauen schön? Und sind nicht schmuck und stattlich unsere Knaben? Auf, lass beflügelt sie dein Land umwehen, schenk Liebesklang und auch du und Blumengaben. Warum so brennend, warum Dornen säen in ihre Brust? Lass dich durch Schönheit laben, vergiss, geh in das Zauberreich der Feen. Du weißt, auch Freuden kann die Erde haben. So sagt doch Juvenal, wenn ihn zum Wütgen Ingrim die Göttin stachelt, dass er lache, dass sein Hexameter Gliconier werde. Sucht Dante, wenn der Blitze seiner Rache aus Höll und Himmel schleudert auf der Erde, mit Milch und Kaffee freundlich zu begütgen. Die Sonne und Liebe. Gen Westen über Markt und Straßen fliehen die leichten weißen Wolken, feucht hernieder. Lacht himmelsblau und menschlich Tagesmühen, grüßt triumphierend froh die Sonne wieder. Die Kathedrale tausend Spitzen glühen, im Rosenlicht wie goldene Jubellieder, strahlt ihre heilige Heilgenschar, die Falken ziehen, umher mit Schreien und rauschendem Gefieder. Und da die Wolken, die so trübe hingen, mir fortgelacht, ein holder Liebesstrahl, hebt zur Sonne neu sich mein Gemüt. Und ihm erglänzt das heilige Ideal des Lebens ein harmonisch Klingen, ist all mein Denken, jeder Sinn ein Lied. Alte Tränen. Der grünende Granatbaum, nachdem dein Händchen langte, wenn er in Blüten sprangte, in roter Blütenschein. Er steht in stummen Garten, nun auch im grünen Schimmer, den Licht und Wärme immer im Juni ihn erneuern. Du Blüte meines Baumes, verdocht und Sturm zerschlagen, den nutzlos öden Tagen, noch zierde du allein. Du liegst in kalter Erde, die schwarze Erde deckt dich, doch keine Liebe weckt dich, dich wärmt kein Sonnenschein. Je veux, Dieu.
Ja, würde. Au revoir, Leute.